Eigentlich würde ich an Ostern meine Mutter im Altersheim besuchen. Das ist diese Ostern nicht möglich. En fait, chaque année, je me réjouis de la période de Pâques parce que c'est les premiers moments où on peut sortir sur des terrasses, peut-être manger dehors, dans un restaurant. Eigentlich ist Ostern ein Fest, wo man in der Gartenwirtschaft den ersten Coup essen kann. Si pranza insieme è un'occasione per vedersi. Quest'anno non succederà, dobbiamo evitare di essere troppo vicini. J'avais prévu d'aller à Villars avec mon épouse, mais vu la situation, je vais rester chez moi à Bursin. Kochen und backen, vielleicht ein Buch lesen, wo liegen geblieben ist, und wenn man die Decke auf den Kopf hat, dann mache ich gerne einen Spaziergang im Quartier. Ich werde vielleicht einmal Velo fahren, einmal ein bisschen spazieren, aber ich mache sonst nichts. Ich gehe nicht weg, ich bleibe sonst daheim. Darum habe ich mir vorgenommen, dass ich am Ostersonntag am Nachmittag meine Mutter anrufe. Sie kann den Hörer neben sich nehmen und sie kann wünschen, was ich ihr auf dem Klavier vorspiele. Cette année c'est différent. Je vais rester à la maison, je vais rester chez moi. Je vais rattraper un peu de lecture ancienne avec des livres, plutôt que de sortir. Et j'espère vraiment que vous allez faire pareil. Ich mache die Fasten seit vielen Jahren mit, aber ich hätte nie gedacht, dass der Verzicht in diesem Jahr so eine ganz andere Bedeutung und eine andere Dimension überkommt. Je vous invite toutes et tous à faire comme moi, à rester tranquillement à la maison, profitez peut-être du soleil. Ma soprattutto non venite quest'anno a trovarci, vi aspettiamo un'altra volta. Das Jahr ist jetzt halt alles ein bisschen anders. Ich mache das, was der Bundesrat gesagt hat. Machen Sie es doch auch so. Weil wir in der Krise müssen zusammenhalten, einschmeissen, einschränken, damit das sich das Virus nicht noch mehr weiter verbreitet. Und wenn wir das weiter durchziehen, dann gibt es dann sicher bald einmal einen Lichtblick. Schöne Ostern miteinander.